Du blödes Rind! Ich fahr doch hin nach Torshaven! Ach so, Bulletin ist denn auch schon da? Wohin denn nun jetzt? Torshaven? Maximus, so geht das hin als Rimper, bitte. Ich bin jetzt, ich bin nur jetzt Torshaven gefahren! Ey, du blödes Kamel, du blödes Rindu! Ey, muss ich jetzt wieder zurück, oder was? Du dämlicher Vogel! Fahrt schon mal weiter, ne? Torshaven? Torshaven? Bin ich richtig, ich hab Booty vor mir! Haha! Haha! Mach ich mal, oder? Hast du wieder letzter, ne? Jo! Haha! Jetzt bin ich wieder letzter, ja! Hast du dich selbst angeschüttet? Haha! Ah ja! So, 141!